Firma Wolf ist ein junges Team, das sehr viel Wert darauf legt, dass wir dir gute Ausrüstung, gute Möglichkeiten zur Weiterbildung und ein gutes Arbeitsklima bieten können. Mir macht bei der Wolf das Arbeiten Freude, weil jeder von uns ist engagiert. Jeder gibt sein Bestes. Wir haben so ein junges, cooles Team, das so einen coolen Zusammenhalt hat. Und die Abwechslung auch. Abwechslung bei der Arbeit von verschiedenen Anlagen. Das ist das, was wirklich Freude macht.